Yo guys, my name is Jay. And my name is Ray. And this is... Ja, warte schnell, jetzt pass auf. Hallo, grüezi wohl. Grüezi wohl. Sicherheitsdienst von der Migros. Ja. Ja. Uns ist ein Diebstahl gemeldet worden. So ein Scheiß, ich kann Es nicht geht anscheinend um die Tasche. Ja. Das ist nicht meine Tasche, das ist deine Tasche. Was? Also ich sehe, Ja, sie haben doch ihn gesehen, rausgekommen mit der Tasche. ich habe sie bei der Kasse gesehen. Ich habe ja Portemonnaie in der Hand, was soll ich mit der Tasche? Nicht Frau- diskutieren, Ja, laufen schon, Sie kein weiter. Problem, aber- Nein, das So. gehört Ihnen. Moment. Deine Tasche. So, jetzt fertig diskutieren da. Ja. So, Hey, das gehört Ihnen, Mann. Nein, das ist nicht fair, Mann. Nein, eben, das ist nicht von mir. Hallo? Also, Das eigentlich ist ich nicht habe von sie mir. gesehen bei der Kasse mit dieser Tasche. Ist nicht von mir, hallo? Gib's doch zu. So, jetzt Ende Diskussion, weiterlaufen. Ja, weiterlaufen. Das ist So. nicht gehört mir. Also, Taschen aufmachen bitte. Ja, die Tasche aufmachen. Die haben gar nichts. Das gehört nicht, ganz sicher nicht mir. Jawohl, da haben wir eine Liste. Haben Sie eine Quittung dafür? Nein. Hä? Nein, das gehört eben nicht mir, die Tasche. Check das. Nein, das ist nicht fair, weißt Ich muss Sie leider bei der Polizei anzeigen. Also, Ja, Sie ich können kann gerade nicht mitkommen. anzeigen, Hä? nein, das eigentlich noch. Ich habe Sie gesehen mit dieser Tasche bei der Kasse und gehört das sicher längert nicht mir. mich. Ich schwör's, das ist nicht Fühlst von du dich mir. jetzt verarscht? Fühlst du dich jetzt verarscht von mir oder nicht? Hä? Ja oder nein? Ende Diskussion. Fühlst du dich verarscht? Hä? Schau, schau, das ist Franks TV, Bruder. Schau. Yeah!